Guten Abend, meine Damen und Herren. Das Fliegerli findet statt. Wir sind perplex im Jahr 2021, aber nur im Netz. Und auch das ganz speziell für euch daheim. Noch sind wir über die Fasnacht nicht ganz allein. Die Bänke sind auf dem Punkt parat und dabei. Halt einen Weg, wie es alleweil müsst sein. Damit's im Hangar keine sterile Sache gibt, macht das Publikum vom letzten Jahr mit. Auch gewisse Bilder wird's da noch schon geben, wo wir von anno dazumal haben müssen nehmen. Ja nu, der Zeitgeist lässt uns besinnen, was macht noch Sinn, was liegt noch drinne, wie hat's jetzt der Bundesrat auch wollen? Ist es noch aktuell oder tut's nicht mehr zählen? Mutieren die Viren noch lang umeinander? Und kriegt auch jeder den Impfstoff in die Hand? Wenn geht's weiter mit Tanzen und Singen? Nicht, dass wir schon bald anfangen spinnen. Eben, aus diesem Grund haben wir beschlossen und vor Freude einfahren lassen. Für euch daheim gibt's ein Fliegerli-Spezial auf dem Tiefflieger Stream YouTube-Kanal. Alle Mitwirkenden wollen euch eine Freude machen. Mit glatten und lustigen Vers zum richtig Lachen. In letzter Zeit ist uns ja wirklich am Lachen und lustig sein buchstäblich vergangen. Höchste Zeit, dass jetzt die Sendung endlich kommt. Ganz viel Vergnügen in der nächsten Stunde.